Lieder und Flausen im Ohr Lieder und Flausen im Ohr Hallo, moin moin, guten Tag, hey du Wir begrüßen alle hier und winken uns zu Tanzen, singen, musizieren, das wird toll Wir haben Lieder im Ohr, in Dur und Moll Tanzen, singen, musizieren, das wird toll Wir haben Lieder im Ohr, in Dur und Moll Hallo, moin moin, guten Tag, hey du Wir begrüßen alle hier und winken uns zu Hallo, moin moin, guten Tag, hey du Wir begrüßen alle hier und winken uns zu Freche Rhythmen haben wir im Blut Singen macht glücklich, das wird gut Freche Rhythmen haben wir im Blut Singen macht glücklich, das wird gut Hallo, moin moin, guten Tag, hey du Wir begrüßen alle hier und winken uns zu Ui, das hat sich wirklich besser angehört als mein Lied Hast du mitgesungen? Ja, ich hab mitgewippt Okay Aber jetzt ist mir langweilig Langweilig ist dir? Ja, ich bin den ganzen Tag hier alleine Und spiele und nichts ist los Ja, man kann gerade nicht so viel machen, gell? Ja, mir ist langweilig Sollen wir dann nochmal ein Lied singen? Ja, hast du noch eins? Wir könnten noch unser Titellied singen Lieder im Ohr Oh, ich versuch's mal Lieder im Ohr Soll ich dir meine Version vorsingen? Oh ja, vielleicht ist die ja auch gut Meine war schon spitze Mal schauen Dazu machen wir uns ein bisschen Musik an Und wenn ihr wollt, könnt ihr eine Rassel nehmen Und dazu rasseln Das ist die Rassel von Sogmali Die ist toll, oder? Vielleicht habt ihr auch ein Rassel ein Dann könnt ihr natürlich das nehmen Oder ihr könnt auch eine leere Flasche Mit Reis oder mit Linsen füllen Dann habt ihr auch ganz schnell eine tolle Rassel gebaut Lieder im Ohr Ein neues ist bereit Klopf, klopf Lili, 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 Lieder im Ohr Freche Rhythmen hab ich im Blut Lili, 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 Lieder im Ohr Sing doch mit, das wird gut Lieder im Ohr Den ganzen Tag Und auch mein Körper tanzt dazu Genauso wie ich's mag Lieder im Ohr Die Laune steigt Denn Musik ist gut fürs Herz Gegen Kummer und Schmerz Lili, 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 Lieder im Ohr Lieder in meinem Kopf Lili, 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 Lieder im Ohr Ein neues ist bereit Klopf, klopf Lili, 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 Lieder im Ohr Freche Rhythmen hab ich im Blut Lili, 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 Lieder im Ohr Sing doch mit, das wird gut Sehr gut Und das ist unser Titel-Lied? Ja, genau Unsere Singstunde heißt ja Lieder und Flausen im Ohr Oh, toll Und jetzt ist mir wieder langweilig Hm Weißt du was? Ich habe mir was überlegt Ich habe ein Päckchen bestellt Für dich Oh, eine Überraschung? Eine Überraschung Oh, ist heute Weihnachten? Nein Ist heute mein Geburtstag? Nein Hm, ist heute Ostern? Nein Hm, was ist dann heute? Heute ist einfach ein schöner Tag und möchte dir etwas schenken Oh, das ist aber toll, da freue ich mich Wie lange muss ich noch warten? Bis es klingelt Oh, so lange noch Lieber Postbote, komm doch schnell Was können wir denn machen, solange wir noch warten müssen? Hm Ich kann ja noch mal singen Oh, hoffentlich klingelt er ganz bald Lali Lali Oh, es hat geklingelt Ich gehe mal schnell schauen, ja? Da ist das Päckchen Guck mal Oh, so ein tolles Päckchen Oh Oh, was ist denn das? Boah Wollt ihr es auch wissen? Na, bestimmt wollen die es auch wissen Oh, wie cool Na komm, los, los, los Ja, warte doch kurz Weg damit, weg damit Oh, hallo, wer bist denn du? Hallo, ich bin Schildi Oh, hallo Schildi, bist du auch eine Sockenpuppe? Ja, klar, was denn sonst? Siehst du das nicht? Na klar sehe ich das, mega stark bist du Eine richtige Schildkröte Na ja, so, so halb halt, ne? Und wer bist du? Na, ich bin Sock Marley Sock Marley, du meinst wie Bob Marley? Ja, wie Bob Marley, nur mit S Ach so, also Sock Marley mit S und nicht mit B Ja, genau, so heiß ich Und was, was machst du so? Na, ich reise in Päckchen und dann komme ich irgendwo an Hattest du eine gute Reise, Schildi? Ja, es war ein bisschen ruckelig und zuckelig, aber jetzt geht's ja wieder Ist sie noch schwindelig? Nein, nein, das geht schon Wow, du, wir singen hier gerade Kannst du auch singen? Singen? Du meinst Oh ja, toll Ich kann auch singen, soll ich dir was vorsingen? Okay, gerne, aber welches Lied denn? Na zum Beispiel Alle meine Händchen Oh, danke schön Ich glaube, das reicht mir Schöne Kostprobe, danke Vielleicht übst du das mit dem Singen nochmal ein bisschen? Ja, das hat Anni auch schon gesagt Wer ist Anni? Na hier, Anni Hallo Oh, hallo Anni Ich bin die Anni und du bist Schildi? Ja, habe ich ja schon gesagt Habe ich mir gemerkt Und möchtest du auch mit uns singen? Ja, aber nur singen ist ja auch langweilig irgendwann mal, oder? Hm, was können wir denn sonst noch machen? Na, wir könnten mit einem Instrument spielen Mit einem Influment? Mit einem Instrument Nicht Influment Ach so Und welches Instrument kannst du spielen? Ich kann zum Beispiel trommeln Oh, trommeln Und was ist, wenn die lieben Kinder keine Trommel haben? Na, dann können sie entweder ihre Oberschenkel nehmen Oder einen Topf aus der Küche Oh, einen Topf aus der Küche hat jeder Oder eine Trommel Genau Und los geht's Das Trommellied Juhu Hey, seid ihr bereit für das Trommellied? Los geht's Hey Trommel, ich leg dich auf den Schoß Und meine Hände spielen gleich los Eins, zwei, drei, vier Eins, zwei, drei, vier Bumm, bum, bum, bum Du bist mal laut, dann wieder stumm Du bist mal laut, dann wieder stumm Ich klopfe mit den Knöcheln Klopf, klopf, klopf Ich reibe übers Fell, dann klingst du hell Ich kratze wie die Kratz, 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 kratz Und tippe jetzt ganz schnell Tippel, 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 tapp Ich schnipsel mit den Fingern Ich schnipsel mit den Fingern Schnips, schnips, schnips Die Fäuste trommeln mit Das wird ein Hit Hey Trommel, ich leg dich auf den Schoß Und meine Hände spielen gleich los Eins, zwei, drei, vier Bumm, bum, bum Du bist mal laut, dann wieder stumm Du bist mal laut, dann wieder stumm Juhu! Hey, du hast mir einen Schubs gegeben Ja, tut mir leid, da habe ich zu wild getrommelt Macht nichts, hat nicht weh getan Wow, das war ein super starkes Lied Habt ihr schön mitgespielt? Bestimmt Oh, was könnten wir denn morgen machen? Hm, wir könnten, wir könnten morgen mal alles anders machen Wie meinst du denn das, Sockmarley? Ja, wie meinst du denn das? Na, zum Beispiel könnten wir morgens Abend essen und abends frühstücken Du meinst morgens Nudelauflauf und abends Cornflakes? Oh ja Oder wir nehmen statt einem Teller zum Beispiel eine Scheibe Schinken Oha Wow, das hört sich toll an Oder wir könnten auch ein Spiel spielen und der, der verliert, ist morgen der Gewinner Oh ja, lass uns morgen alles ganz anders machen Okay Oh ja, und ich habe noch eine tolle Idee Wir könnten morgen den ganzen Tag nur Schokolade essen Oh, nur Schokolade? Dann hast du abends bestimmt Bauchschmerzen Ja, okay, aber vielleicht ein bisschen Schokolade Ja, das können wir morgen gerne machen Ich habe auch schon ein bisschen Hunger Was essen denn Schildkröten? Hm, alles was grün ist und saftig und gut schmeckt Ja, das hört sich toll an Machen wir uns einen Salat? Oh ja Und, und dann gehen wir langsam ins Bett Okay Ich bin nämlich super müde von der Kartonreise Ja, das glaube ich, so eine Kartonreise ist ganz schön anstrengend Hattest du denn was zu essen in deinem Karton? Ja, ja, das hatte ich Und trinken Und ich habe viel geschlafen auf der Reise Aber mal schauen, wo ich dann heute schlafe Wir machen dir ein schönes Bett bei Bob Sock Male im Zimmer, okay? Oh ja, eine Schlafanzugparty Du meinst Schlafanzugparty? Ja, eine Schlafanzugparty! Uiuiuiuiui Seid ihr dann auch wieder mit dabei bei dem nächsten Mal? Na, bestimmt Und, und, und jetzt müssen wir aber noch Tschüss sagen, oder? Ja, das würde ich auch sagen Und wie sagen wir Tschüss? Am besten mit einem Lied Oh ja, noch ein Lied Noch mal mit einem Implement? Ja, mit der Ukulele, okay? Okay, und ihr könnt mitklatschen oder mitrasseln, wie ihr wollt Unser Abschießlied hat auch etwas mit Schokolade zu tun Denn es heißt Ciao, Kakao, Goodbye, Wiedersehen, macht's gut Ihr könnt klatschen oder rasseln Ciao, Kakao, Goodbye, Wiedersehen, macht's gut Wir verabschieden uns und winken dazu Ciao, Kakao, Goodbye, Wiedersehen, macht's gut Wir verabschieden uns und winken dazu Wenn etwas viel Spaß macht, verfliegt die Zeit Wir singen bald weiter, wir singen bald weiter, seid bereit Ciao, Kakao, Goodbye, Wiedersehen, macht's gut Wir verabschieden uns und winken dazu Tanzen, singen, musizieren, das war toll Wir haben jetzt Lieder im Ohr, in Du und Moll Tanzen, singen, musizieren, das war toll Wir haben jetzt Lieder im Ohr, in Du und Moll Ciao, Kakao, Goodbye, Wiedersehen, macht's gut Wir verabschieden uns und winken dazu Das war Lieder und Flausen im Ohr Wir wünschen euch einen ganz tollen Tag Und wir sehen uns bald wieder Tschüss, Tschüss, Tschüss Bis nächstes Mal Und jetzt los, ich hab Hunger Ah ja, los in die Küche Juhu, juhu Ich muss auch in die Küche helfen Die zwei schaffen das nicht alleine Tschüss, bis nächstes Mal Lieder und Flausen im Ohr Tschüss, bis nächstes Mal Lieder und Flausen im Ohr Tschüss, bis nächstes Mal